Schlafgut – Gute-Nacht-Geschichten für Kinder Däumelinchen Es war einmal eine arme Frau, die wohnte in einem Häuschen und wünschte sich sehr ein Kind. Eines Tages ging sie zu einer Fee, um sie um Hilfe zu bitten. Du bist eine Frau, sagte die Fee, deshalb gebe ich dir dieses Zauberkorn. Vergrabe es und gieße es gut, und du wirst sehen, was geschieht. Die Frau dankte der Fee und tat, wie ihr geheißen. Bald erschien eine Knospe mit glänzenden, rosafarbenen Blütenblättern, die noch fest geschlossen waren. Welch wunderschöne Blume du sein wirst, lächelte die Frau und küsste sie sacht. Da entfalteten sich die Blätter, und in der Mitte der Blume lag ein wunderschönes Mädchen, so klein wie ein Daumen. Die Frau klatschte vor Freude in die Hände. Ich werde dich Däumelinchen nennen, rief sie, und legte ihr neues Kind in ein Bett aus einer Walnussschale mit einer Decke aus einem Rosenblatt. Däumelinchen war sehr glücklich mit ihrer Mutter. Doch eines Tages, als die Mutter nicht da war, kroch eine hässliche, schleimige Kröte ins Haus und nahm das schlafende Mädchen mit sich. Als Däumelinchen aufwachte, saß sie auf einer Seerose in einem Bach, und zwei Kröten starrten sie an. Dies ist eine neue Frau, sagte die Mutter zu ihrem Sohn. Aber ich will keine Kröte heiraten, sagte Däumelinchen und fing an zu weinen. Du undankbares Mädchen, schimpfte die Krötenmutter. Du bleibst hier, bis du aufhörst zu weinen. Die zwei Kröten sprangen ins Wasser und schwammen davon. Däumelinchen schluchzte und schluchzte. Schließlich hatte ein Fisch Mitleid mit ihr und nagte den Stängel der Seerose durch. Däumelinchen trieb auf dem Blatt sanft den Fluss hinab und entkam den Kröten. Schließlich trieb sie ans Ufer und kletterte an Land. Däumelinchen lebte den ganzen Sommer auf dem Land. Sie vermisste ihre Mutter, wusste aber nicht, wie sie nach Hause finden sollte. Also sammelte sie wilde Beeren und freundete sich mit vielen Tieren an. Der Winter kam. Däumelinchen fror. Sie war hungrig und ganz allein. Zum Glück lud sie eine nette Fledermaus ein, bei ihr in der Höhle zu wohnen. Sie war so dankbar, dass sie sofort Ja sagte. Unter der Erde war es warm und gemütlich, aber schon bald vermisste Däumelinchen die Sonne. Und dann fragte ein Freund der Maus, der Maulwurf, ob sie ihn heiraten wolle. Aber ich will keinen Maulwurf heiraten, rief Däumelinchen. Du undankbares Mädchen, sagten Maus und Maulwurf. Da willigte Däumelinchen traurig ein, den Maulwurf zu heiraten, und die Hochzeit wurde für den folgenden Sommer festgesetzt. Däumelinchen war unglücklich. Eines Tages, als sie durch die unterirdischen Tunnel wanderte, fand sie eine halberfrorene Schwalbe. Sie drückte den Vogel fest an sich, um ihn zu wärmen. Langsam öffnete er die Augen. Du hast mir das Leben gerettet, sagte die Schwalbe. Komm mit mir in den Süden, in das Land der Sonne und der Blumen. Ich kann die Maus nicht verlassen, seufzte Däumelinchen. Sie war so nett zu mir. Dann muss ich allein fliegen, sagte die Schwalbe und streckte ihre Flügel. Aber im nächsten Sommer komme ich zurück. Lebe wohl! Dann flog sie davon. Schließlich kam der Tag, an dem sie den Maulwurf heiraten sollte. Doch während sie auf ihn wartete, kam die Schwalbe zurück. Komm mit mir, rief sie. Ja, gern, sagte Däumelinchen. Und so flog Däumelinchen mit der Schwalbe in den Süden. Als sie ihr neues Zuhause erkundete, öffnete sich vor ihr eine besonders schöne Blume. Und in ihrer Mitte lag ein Feenprinz, nicht größer als ein Daumen, mit Schmetterlingsflügeln. Willst du mich heiraten? Fragte er sogleich. Ja, ich will, rief Däumelinchen. Und so heiratete Däumelinchen den Prinzen und wurde die Königin der Blumenfeen. Doch sie vergaß ihre Mutter nicht. Noch am selben Tag schickte sie Feenboten, um ihr eine Nachricht und einen wunderschönen Blumenstrauß zu überbringen. Und wenn das liebe Däumelinchen und ihr Feenmann nicht gestorben sind, so leben sie noch heute.